3, 2, 1, Dings! Wir bräuchten nämlich jetzt 2 Freiwillige für ein kleines Experimentchen. Es ist nichts Schlimmes, es ist gar nicht gefährlich und ihr steht im Halbdunkel, also keiner wird euch sehen. Also, was passieren wird, ist, dass 2 von euch hoffentlich Geräusche für uns verursachen, die wir dann ins Spiel einbauen. Also wenn ich zum Beispiel, was Flugos demonstrieren wird, sage, Horch, Schatz, hörst du die Lerche in der Ferne? Ich will eine Lerche! Ich will sagen, wie die Lerche machen, aber das ist ganz sein. Du hast schon den Baum gemeint, oder? Ja, natürlich. Es gibt 2 Dinge, die unendlich sind. Also, jetzt frage ich euch und bitte euch inbrünstig, denn das ist eine fast einmalige Gelegenheit, hier jetzt auf der Bühne zu stehen und es reicht schon fast an Weltruhm ran, wenn ihr da jetzt dabei steht. Also bitte, Freiwillige nach vorne. Das ist ja Geburtstag. Ja, eben, da hat jemand Geburtstag. Wer hat Geburtstag? Sie. Sie hat Geburtstag. Wer ist sie? Ja! Wer ist Nummer 2? Sie ist Nummer 2. Ja, mitgehangen, ja, mitgefangen. Ich hab noch heute Geburtstag. Ich habe auch vor 2 Monaten schon Geburtstag gehabt. Wir feiern aber heute. Ich darf wen begrüßen? Chrissy. Die Chrissy und du hast Geburtstag, alles Gute. Danke. Und du bist die? Steffi. Die Steffi, hallo. Die Chrissy und die Steffi werden für uns Geräusche machen. Was ich noch bräuchte für Schauspieler. Wer das über die Technik klärt. Einer. Bist du nicht? Okay, gut. Also, die Chrissy macht die Geräusche für den Fibbo und die Steffi macht die Geräusche für den Flo. Ja? Also immer wenn die euch quasi nicht Kommandos geben oder Hinweise, dann könnt ihr Geräusche machen. Oder wenn euch gerade langweilig ist. Dann bauen wir schon mit ein. Aber übertreiben. Aber übertreiben es nicht. Gut, was wir noch brauchen, ist eine Szene. Und zwar ein abenteuerlicher Ort. Was immer ihr euch darunter vorstellen würdet. Ein Kreuzfahrtschiff. Ein Kreuzfahrtschiff. Wir machen ein Kreuzfahrtschiff. Also, wir machen die Soundeffekte mit Chrissy, Steffi, Fibbo und Flo und dem Kreuzfahrtschiff in 3, 2, 1, Dings! Wiu, wiu, wiu. Was war das? Mord? Bestimmt die Sirene. Das heißt bestimmt eine Sirene, weswegen geht die Sirene los? Ich weiß nicht, ich guck mal nach, ich bin gleich wieder da. Ja, mach schnell! Warte, ich mache mir ernsthaft Gedanken wegen deiner gesundheitlichen Verfassung. Ach, weißt du, ich rauche einfach zu viel. Ja, was ist denn jetzt los? Das Feuerzeug funktioniert nicht. Blöde Idee. Naja, macht nichts, die Sirene ist wahrscheinlich sowieso aufgehört zu haben. Wiu, wiu, wiu. Was zur Hölle geht auf dieses Schiff? Ich weiß nicht, ich glaube, die ist kaputt. Die ist kaputt. Moment, ich spreche mal über die Fernsprechanlage. Captain an Mannschaft, können Sie mich hören? Nein. Haha, sehr witzig. Haben wir jetzt denn einen Notfall oder nicht? Nein. Hab ich doch gesagt, da ist nichts. Deswegen geht dann die Sirene. Also, ich werde mal die Batterien rausnehmen. Besser, oder? Moment mal. Hier spricht der Captain. Bitte flach auf den Boden legen. Hier spricht der Captain. Wer war das? Er hat gemeint, wir sollen uns auf den Boden legen. Moment. Irgendwie habe ich langsam das Gefühl, dieses Schiff wird von Terroristen überrannt. Ist das... Ah, mein Gott, Sie haben Sturmgewehre. Ich schau mal nach draußen. Ah, ich versuche einen Moment zu erhaschen, an dem Sie gerade nicht schießen. Und zuerst muss ich diese Ja. rostige Tür. Oh, die ist automatisch. Erste Mat, geben Sie mir Deckung, während ich nach draußen pushe.
Oh mein Gott, sie hat Ninjas! Sind das Ninja-Wurfsterne? Ich glaube nicht. Gott sei Dank. Herr Chef, ich habe eine Pistole gefunden. Soll ich zurückschießen? Ha! Tot! Getroffen! Ja! Tot! Gut geschossen, erste Mal. Auf Leute wie dich kann ich zählen. Ich versuche in die Waffenkammer zu kommen, die wir offensichtlich hier auf diesen Luxus haben. Und dann werden wir gemeinsam die Terroristen in die Flucht schlagen. Spitzenidee! Ich laufe jetzt über diesen dünnen Metallboden. Jetzt nur noch den richtigen Schlüssel finden für das Schloss. Das war mein geheimer Schlüssel für das geheime Schloss, du Idiot. Klar. Ah, die Waffenkammer. Ich nehme hier mal diese Handgranaten, den Feuerwerkskörper, den Kanarienvogel und zu guter Letzt braver Polly. Diese gefährlich prall gefüllte Katze. Ja.